SRF Audio. Venezuela ist im Krisenmodus seit Jahren. Wirtschafts- und Ölkrise, Machtkonflikte, Armut. Und jetzt das. Ocurrieron dos sismos seguidos. El primero de 7.2 y seguidamente uno de 7.5. Interimspräsidentin Delcy Rodriguez informiert über die 2 Erdbeben. Es sind die stärksten in Venezuela seit mehr als 100 Jahren. Die Naturkatastrophe trifft also eine Bevölkerung, die sowieso schon zu kämpfen hat. Das sind Probleme, die sind so existenziell, dass es sowieso schon schwierig war, damit umzugehen. Und ich denke, nach so einem massiven Erdbeben wird es noch mal schwieriger. Mit der Lateinamerika-Expertin schauen wir heute nach Venezuela. Und so schlimm alles ist, sie erklärt uns, warum es auch Hoffnung gibt. Schön hört die News Plus, ich bin Dominik Braut. Im Jahr 1900 hat es in Venezuela zum letzten Mal ein so starkes Beben gegeben. Und jetzt waren es gleich 2 innerhalb weniger Sekunden. Bilder aus Venezuela zeigen eingestürzte Gebäude und Rettungskräfte, die nach Überlebenden suchen. Schwer getroffen ist die Region La Guaira an der Karibikküste. Sie gilt als Tor zur Welt für Venezuela. Der wichtigste Flughafen ist dort und auch ein großer Seehafen. Aktuell melden die venezolanischen Behörden mindestens 164 Tote und fast 1000 Verletzte. Befürchtet wird, dass diese Zahlen noch stark steigen könnten. Eine Modellrechnung der US-Erdbebenwarte geht davon aus, dass Tausende Menschen ums Leben gekommen sein könnten, vielleicht sogar Zehntausende. Menschen, die das Beben erlebt haben, berichten von unheimlichen, eindrücklichen Szenen. Zum Beispiel Anja Dargatz. Sie ist in Venezuela Landesvertreterin der Friedrich-Ebert-Stiftung. Die setzt sich für Gerechtigkeit und Solidarität ein. Sie steht der deutschen SPD nahe. Sie hat uns eine Sprachnachricht geschickt. Gestern war Feiertag, die Strände waren voll. Ich hatte Kollegen, die waren am Strand und die haben erzählt, wie also mit einem Schlag alle Menschen wie Dominosteine umgekippt sind, sich Risse im Strand aufgetan haben, Häuser eingestürzt sind, also innerhalb von einer Sekunde eingestürzt sind. Auch in der Hauptstadt Caracas, wo Anja Dargatz lebt, sind die Schäden groß. Es sind ganze Häuser eingestürzt, was nicht typisch ist für Caracas, weil eigentlich die Auflage in Caracas bedeutet, erdbebensicher zu bauen. Auf die Beben am Abend folgte dann eine unruhige Nacht. Die meisten Menschen haben ihre Nacht draußen verbracht, entweder weil ihm ihre Häuser einsturzgefährdet sind oder aus Angst vor Nachbeben. Die Bevölkerung Venezuelas wird also auf eine weitere sehr harte Probe gestellt. Und eben, es ist bei weitem nicht die erste. Ich will herausfinden, wie das Leben der Menschen in Venezuela aussieht, mit was sie zu kämpfen haben. Und für das habe ich Sabine Kurtenbach angerufen. Sie ist Lateinamerika-Expertin am GIGA-Institut in Hamburg und beschäftigt sich seit Jahren unter anderem mit der Situation in Venezuela. Die Probleme sind massiv. Also das fängt an beim hohen Grad von Ernährungsunsicherheit. Also es gab in Venezuela jahrelang mal immer den Witz über die sogenannte Maduro-Diät, weil die Venezolaner, mit Ausnahme des damaligen Staatschefs, muss man sagen, massiv an Gewicht verloren haben im Durchschnitt. Also es war schwierig, die Lebensmittel zu bekommen, die man braucht. Das ist das eine. Das Gleiche gilt aber auch, und das wird heute eine große Rolle jetzt auch spielen, die Infrastruktur an Krankenhäusern, an Gesundheitsversorgung ist sehr, sehr prekär, auch an Schulen und auch an Wohnraum. Also Sie erinnern sich vielleicht auch noch dran, vor, 5 bis 10 Jahren ging mal so ein Bild um die Welt eines Rohbaus in Caracas, wo Wände fehlten nach Außenraum, der aber bewohnt war, weil es sonst keinen Wohnraum gab. Und ich denke, das sind so die Gebäude, die mit als erste heute Nacht wahrscheinlich zusammengebrochen sind. Das sind Probleme, die sind so existenziell, dass es sowieso schon schwierig war, damit umzugehen. Und ich denke, nach so einem massiven Erdbeben wird es noch mal schwieriger. Noch schwieriger, wenn das nach den letzten Jahren überhaupt noch geht.
Mitte der 2010er Jahre rutschte das Land unter Präsident Nicolás Maduro in eine schwere Wirtschaftskrise. Die Ölindustrie, die so wichtig ist für Venezuela, bricht zusammen. Die Preise für das tägliche Leben steigen extrem. Die Menschen können sich das Nötigste nicht mehr leisten. Rund 8 Millionen Menschen sehen keine Perspektive und flüchten. 2024 wird Maduro dann wiedergewählt. Das ist auf jeden Fall die offizielle Version. Die Wahl gilt als nicht frei. Beobachterinnen und Beobachter sind sich einig, eigentlich hätte Oppositionskandidat Edmundo González gewonnen. Das wird von der Maduro-Regierung aber ignoriert. Sie bleibt an der Macht und isoliert sich damit international. Die Regierung wird von vielen Ländern nicht anerkannt. Vor gut einem halben Jahr geht dann ein Bild um die Welt. Das ist der Präsident Venezuelas, Nicolás Maduro, in Handschellen und seit den frühen Morgenstunden nicht mehr in Venezuela, sondern an Bord des US-Kriegsschiffs Iwo Jima. US-Spezialkräfte nehmen den venezolanischen Machthaber gefangen und bringen ihn in die USA. Dort wird er vor Gericht gestellt. In Venezuela übernimmt eine Übergangsregierung unter Delcy Rodríguez. Oppositionsführerin María Corina Machado erhält weltweit Anerkennung für ihren Kampf für Demokratie. Sie bekommt den Friedensnobelpreis und überreicht ihre Medaille symbolisch dem US-Präsidenten Donald Trump als Dank quasi für dessen Unterstützung. Nach all dem und mitten in der großen Not der Bevölkerung jetzt also diese Erdbeben mit so vielen Opfern. Wie sind die Rettungskräfte in Venezuela aufgestellt? Können sie eine solche Katastrophe stemmen? Sabine Kurtenbach. Ich denke alleine auf gar keinen Fall. Also es läuft ja jetzt wohl auch Hilfe aus den USA an. China hat Hilfe angekündigt, Spanien, einige Nachbarländer auch. Aber so ein ganz schweres Erdbeben, wie wir das jetzt gesehen haben, kann eigentlich kein Land alleine bewältigen. Es wird jetzt in erster Linie mal darum gehen, dass möglichst viele Menschen noch lebend aus den Trümmern geholt werden, was aber in so einem tropischen Klima auch schwierig ist, weil die Leute natürlich viel schneller verdursten oder sterben in so einer Hitze, was dann wieder Seuchen produzieren kann und so weiter. Also das ist eine ganz, ganz schwierige Situation. In diesem Chaos will auch die Schweiz helfen. 80 Fachleute werden nach Venezuela geschickt, dazu 8 Suchhunde und tonnenweise Hilfsmaterial. Zuerst geht es jetzt also mal darum, Menschenleben zu retten. Aber wie geht's danach weiter? Was bedeuten diese Erdbeben für das Land? Naja, es kann schon so ein Wendepunkt sein. Also es wird jetzt im Wesentlichen davon abhängen, ob die Regierung um Delcy Rodríguez ein gutes Krisenmanagement betreibt, also so, dass die Leute das Gefühl haben, da kommt bei ihnen Hilfe an, dass die Leute das Gefühl haben, die Regierung kümmert sich, sie macht das Richtige, sie hilft. Oder aber, wenn die Regierung hier jetzt versagt, dann verspielt sie noch einen klitzekleinen Rest an Vertrauen, den sie vielleicht bei manchen Leuten noch hatte. Und das kann dann so ein Wendepunkt für eine Krise, für Proteste, ja. Diesen klitzekleinen Rest an Vertrauen, wie Sabine Kurtenbach es nennt, den will die Übergangsregierung offenbar nutzen. Interimspräsidentin Delcy Rodríguez appelliert an die Bevölkerung, nationale Einheit sei jetzt wichtig und Gelassenheit. Gemeinsam werde man diese Tragödie überwinden. Yo les pido que actuemos en unión nacional, con calma y que sepamos que unidos vamos a superar esta tragedia. Una tragedia que hoy enluta a muchas familias venezolanas. Delcy Rodríguez spricht also zu den Menschen, zu den Familien, die jetzt in Trauer sind und will gemeinsam mit ihnen nach vorne blicken. Aber gelingt ihr das? Bei der Frage, was die Politik in Venezuela mit dieser Katastrophe macht, landet Lateinamerika-Expertin Sabine Kurtenbach bei der Opposition. Was macht Friedensnobelpreisträgerin María Corina Machado? Ja, die Opposition könnte jetzt genau wie die Regierung auch zeigen, dass sie doch handlungsfähig ist und dass es ihr ums Land geht in erster Linie und nicht um Partikularinteressen. Das wäre das eine. Es könnte eine Möglichkeit geben, Brücken zu bauen zur Regierung, dass man zusammen was macht. Das wäre die beste aller Welten. Und es kann natürlich auch sein, dass sie sich darüber auch noch mehr zerstreiten. Was scheint für Sie am wahrscheinlichsten? Müssen wir jetzt erstmal abwarten. Also jetzt geht es wirklich um Soforthilfe.
Und da kann man eigentlich nur hoffen, dass alle gemeinsam anpacken und jetzt erstmal versuchen, so viele Menschenleben wie möglich zu retten, weil die Schätzungen gehen ja zwischen 10.000 bis 100.000 Menschen, die bei so einem schweren Erdbeben ums Leben kommen können. Was macht die Opposition? Gelingt eine Zusammenarbeit mit der Übergangsregierung? Die Antwort, die wird also entscheidend. Aber nicht nur die Reaktion innerhalb des Landes ist wichtig. Auch in den Nachbarländern und weltweit dürfte sich der Fokus von den altbekannten Problemen hin zum Erdbeben verschieben. Was heißt das? Vielleicht, sagen wir so, im besten aller Fälle kann das auch dazu führen, dass die Länder kooperieren wieder. Das gibt es ja immer wieder, dass in Katastrophenzeiten dann politische Differenzen ein Stück weit zur Seite treten und einfach humanitäre Hilfe geleistet wird. Das wäre die beste Möglichkeit. Aber wer das dann im Nachhinein wie instrumentalisiert, das muss man dann auch erstmal abwarten. Abwarten. Eine Prognose ist da also schwierig. Ich habe euch ganz am Anfang der Folge versprochen, dass uns die Expertin der heutigen Folge auch etwas Hoffnung macht, trotz der katastrophalen Situation, in der Venezuela jetzt steckt. Sie hat die mögliche Zusammenarbeit von Opposition und Übergangsregierung angesprochen, zum Beispiel, oder die internationale Hilfe. Venezuela könnte eine Chance haben. Wir kennen durchaus auch Beispiele, wo solche Krisen dann dazu führen, dass es einen Ruck gibt und die Menschen zusammenarbeiten und kooperieren, worauf man dann auch bei anderen Themen wieder aufbauen kann. Aber das ist halt nicht selbstverständlich. Es kann genauso sein, dass es die Krise weiter verschärft und dass es auch die politischen Konflikte in Venezuela weiter verschärft. Das war News Plus zur Erdbebenkatastrophe in Venezuela. Wenn ihr regelmäßig wissen wollt, wie die Situation gerade aussieht, werdet ihr im SRF-Universum fündig, in der App, im Radio, im Fernsehen. Und wenn ihr Feedback oder Themeninputs für uns habt, meldet euch newsplus@srf.ch oder per Sprachnachricht 076 320 1037. Unser Team heute: Produzentin Marielle Gigax, Peter Hanselmann und ich, Dominik Brandt. Bis zum nächsten Mal. Das war ein Podcast von SRF. Produziert im Auftrag der SRG.